Georg? Georg, unser ... Und dich? Dich? Dich gab's noch nicht damals. Und jetzt? Es geht nicht so mal wie mal heute. Ich kann das nicht. Und dann drei Jahre bei der Fahne. Nach dem Abi. Ich geh nicht, weil ich muss. Warum dann? Ah! Ah! Dreck' mir doch die Stelle. Oder nun? Geht doch endlich. Lass mich.